Von besonderer wirtschaftlicher Bedeutung sind die Rohstoffe, die unter dem Meeresgrund liegen. Vor allem Erdöl und Erdgas. Von künstlichen Inseln aus wird das schwarze Gold erbohrt, von riesigen stählernen Plattformen, die mit einem ungeheuren technischen Aufwand errichtet werden, offshore, vor der Küste, in immer größeren Wassertiefen. Etwa ein Drittel des weltweit geförderten Erdöls wird heute im Meer gewonnen. Mehrere tausend Meter können die Bohrungen in die Erdschichten unter dem Meeresgrund eindringen, wo noch immer immense Vorräte an Erdöl und Erdgas vermutet werden. Die Erschließung und Förderung von Öl und Gas aus großen Meerestiefen ist schwierig und birgt große Gefahren. Technische Mängel, Unachtsamkeit und Naturgewalten haben wiederholt zu dramatischen Unfällen geführt, mit schwerwiegenden Folgen für die Umwelt. Auch unter dem Grund der Nordsee lagern Erdöl und Erdgas. Die Erschließung dieser Lagerstätten begann im Jahr 1964, nachdem die Fördergebiete unter den Anliegerstaaten aufgeteilt worden waren. Inzwischen hat das schwarze Gold unter dem Meeresboden Ländern wie Norwegen und Großbritannien neuen Reichtum gebracht. Deutschlands erste und einzige Offshore-Plattform in der Nordsee, Mittelplate, steht im Wattenmeer vor der Küste Schleswig-Holsteins. In den Tiefen der Meere warten noch andere Rohstoffvorkommen auf ihre Ausbeutung. Zum Beispiel die Manganknollenfelder. Manganknollen sind kartoffelgroße Konkretionen, die weite Bereiche der Tiefseeböden bedecken. Auch Wissenschaftler aus Deutschland sind intensiv dabei, die Entstehung und Verteilung der sonderbaren Knollen zu untersuchen, da sie große wirtschaftliche Bedeutung haben könnten. Im Manganknollengürtel zwischen Mexiko und Hawaii lagern vermutlich 2 Milliarden Tonnen davon. Neben zahlreichen anderen Industrienationen hat sich auch Deutschland hier für eine Fläche von 75.000 Quadratkilometern die Lizenz für einen möglichen Abbau von Manganknollen gesichert. Neben Mangan und Eisen enthalten die Knollen beträchtliche Mengen an Nickel, Kupfer, Kobalt und Zink sowie Spuren vieler anderer Elemente.